Ein Clanmitglied hat sich Ihrem Team angeschlossen. Habe die Ehre. Ja. Ja, bist du im Teamspeak drin, na, passt. Ich stream live, gell, grad zur Info. Alles gut, ja, muss grad wissen, dass du das weißt, sozusagen. Ich bin aber noch nicht live. Ja, hätt ich gemeint, weil ich brauch Jo, jetzt. Ja, probieren wir's mal so. Vorhin hab ich mal Open World probiert, aber irgendwie, weiß auch nicht, das buggt schon wieder mal, die han so stark, weil die haben mich weggeblasen wie nix. Okay. Bin ich aber nicht unbedingt schwach, weißt schon, aber ja. Hat nicht so hingehaut. Und da geht auch schon wieder was nicht. Steh wieder auf, der macht die Kisten nicht auf. Ja, mein Inventar ist voll, ich weiß nicht, was bei dir ausschaut. Ja, bei mir hat er nicht aufgemacht. Hinter dir. irgendwie noch stärker gemacht mit Direktiven? Ja, sechs Direktive drin, ja. Ah, okay. Das erklärt's, warum ich keine Gegner oben auf der Karte sehe. Ja, genau. So, wenn du en gelben Schlüssel siehst, mitnehmen, gell? Ah, ja. Und alles ein wenig so einsammeln, was man findet. Aber bislang hab ich noch keinen gesehen. Ja. Ist da noch was? Den Scheiß hab ich auch. Wenn du en Strich an der Rüstung hast, so en roten, dann sollst, wenn du ein Medipack hernimmst, dann geht der rote Strich zum Teil wieder weg, aber das ist im Summit verbuggt, also es kann passieren, dass es nicht funktioniert. Bei mir ist es jetzt grad gegangen. Ah, genau. Ja. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. System wiederhergestellt. System wieder online. Bueno, Leute. Was ich noch nicht ganz verstehe mit diesem Hunter-Set, ab und zu hab ich so rote Patronen da. Und halt diesen grüne Hunter-Zeichen da. Was muss ich davon jetzt erstmal stacken, damit das wirklich schon nochmal kommt? Das grüne Zeichen oder die rote Patronen? Beim Hunter-Set brauchst du eigentlich gar nix stacken. Du, wenn's fünf. Hunter sag ich schon beim, was ist das für ein Set, was ich hab? Aktivierte Direktive. Merci für die Drohne, aber ja, das passt. Was ist denn das für ein Schwierigkeitsgrad jetzt eigentlich? Herausfordernd oder heroisch? Okay. Ein Agent braucht Unterstützung. So, jetzt. So, jetzt kann ich wieder schmatzen. Ah, da is a weng alloa durchkratzt. Einmal von heroisch mit sechs Direktiven, das haut schon a weng besser rei. Das hab ich schon gesehen. Bringt in dem Sinn was, da der Loot net unbedingt mehr is, aber besser wird. Ja. Okay. Und ich hab auch schon gespielt auf herausfordernd, also von der Chance, dass die, Scheiße, falsch, wo die Exotik droppen, also is eigentlich wurscht. Ja gut, fix, wo geht's denn da raus? Da, wo bei mir. Links rum. Blöd. Da. Also die droppen immer gleich stark, ob du jetzt heroisch oder net spielst, das is wurscht tatsächlich. Okay. Hab's auch net geglaubt, aber ich hab's probiert, also das is sehr, ja, vielleicht gering unterschiedlich, ja. Alter, der haut mich weg. Genau, und was ich gemeint hab wegen Stacken. Bei dem Striker-Set. Beim Striker-Set, ja, du brauchst zuerst die Schrotflinten, dann musst zuerst das Striker-Set stacken, du musst praktisch zuerst Schaden machen auf den Gegner mit der Schrotflinten, dann tut's an Rucksack oder das Striker-Set allgemein aufstacken, ja. Und was hast du noch gesagt? Hast du Kugel oder was dran, oder wie? Ab und zu hab ich so eine Kugel da, ja. Aber da weiß ich jetzt nicht, was das ist. Da gibt's mehrere Möglichkeiten. Wahrscheinlich Spezialmunition kann das sein. Wo hast denn das stehen? Unten in der Leiste ab und zu. Unten in der Leiste dazu. Mhm. Eine einzelne Kugel. Ja, so eine einzelne rote Kugel, was das ist. Aber muss ich mal anschauen, weiß ich jetzt ehrlich gesagt auswendig nicht, da jetzt direkt neben dir, Alter. Und hinter mir? Ja. Kommt der hinter mir raus, der Sack. Einzelne Kugel. Ha. Bin jetzt tatsächlich, weiß jetzt nicht, was das sein kann. Na, alles gut. Was ich mich halt frag, stackt das Striker-Set immer so langsam? Ja, du musst jetzt, wenn du jetzt direkt spielst und nur mit dem Sturmgewehr spielst, dann stackt's relativ langsam in T. Mit der Schrotflinte ist das gleich um. Aber du musst ACS nehmen, also so ein, wie sagt man, was in die Bonnie and Clyde Filme gehabt haben, weißt du, so ein ACS irgendwas heißt das. Ah, ich hab Lefty. Warte mal, ich schau mal jetzt mal der Bilder. Ja, Lefty, ja, genau. Da gibt's halt noch eine, die Rock'n'Roll, die schießt schnell und hat ein höheres Magazin, ein größeres, ja. Mhm. Die Lefty bringt dir halt den Buff noch, du hast deine Mods nicht drin, weißt du das? Was für Mods? Gehst auf die Maske, auf die Coyote, gehst einmal drauf und dann drückst F, da kannst du dann noch Mods rein tun. Also so Schaden oder was weiß ich, das geht beim Rucksack, bei der Westen und bei der Masken. Und du, ja, Crit-Chance, Crit-Schaden. Ich weiß da nicht, warte mal, schauen wir die Werte an. Oh, Crit-Chance, ja. Da tät ich mal zwei Crit-Chance und ein Crit-Schaden rein. Da hast du das wahrscheinlich noch nicht hoch. Jetzt muss ich mal schauen, ob das. Ah, das ist alles noch recht weit unten. Ja, das ist recht teuer. Da müsstest du das noch optimieren, die ganze Scheiße. Drum geht die noch nicht so gut, wie's sein soll. Ist eh klar. Aber schon hundertmal besser wie alles andere. Also wenn du Schadensbuild brauchst, ja. Ich bin kein Striker-Fan, ich sag's, wie's ist. Gut. Ich würd eigentlich so ein Tank-DPS-Build haben. Tank-DPS, ja. Und drum hab ich mir gedacht, gut, hab ich gesehen, so ein Striker-Tank-DPS, probier's mal aus. Also ich hab einen Striker-Tank drin. Das ist schon ein recht altes Video, ganz am Anfang gemacht. Das hat der Red Rabbit, von dem ist das. Der ist eh bei uns am Ding. Genau, und das ist komplett blau. Das ist aber immens schwierig zum Farmen, das sag ich dir gleich. Da brauchst du ewig, bis du das Klump beieinander hast. Ja, und das hab ich gesehen mit dem Ding, was war das mit dem, sag schnell, Heartbreaker. Ja, wenn das auf die Heartbreaker, Kingsbreaker dazu und, ja, also Lefty und sowas. Aha. Ja, jetzt haben wir den Schlüssel nicht. Jetzt muss ich schnell einen Schlüssel suchen. Oh, vorbeigerannt. Das wär falsche Richtung. Aber der muss ja da irgendwo sein. Das ist ein Trick. Was hast denn da gekriegt? Ich lauf schon. Da, schau mal. Oben. Was denn? Ja. War im letzten Raum gewesen. Mal, was du so rausschmeißt. Ja. Scheiße. Na gut, die Westen vielleicht. Aber die is aa schlecht. Das Zlingholz, das is en Mist. Ich kann es echt net sagen, wo's für en Anfang gut is zum Spielen oder. Alles gut. Wie gesagt, das is ja Geschmackssache immer. Ja, genau. Heartbreaker is halt in dem Sinn gut, dass du mit Kopfschüsse dei Rüstung relativ weit aufibringst. Wenn du das richtige Heartbreaker-Set anhast, dann kannst du eigentlich Open World locker durchspielen, also. Das Ding is, mit dem Königsmacher da. Der hat en Perk drauf, damit du, egal welchen Gegner du triffst, gepulst hast. Also du brauchst nicht mal Kopfschüsse machen damit dann. Ja, genau, da brauchst du, der Heartbreaker is eigentlich, du machst e Techniker-Spezialisierung und dann tust du den Laserpointer drauf von der Techniker-Spezialisierung und der markiert dann jeden Gegner, wo du anleichst. Und dann hast du praktisch den Buff, wo du auf der Westen hast, das, oh je, weiß der Teufel, wie das heißt, weiß ich nimmer. Mit 106 hast du dann schon plus, was, sogar 50? Ja, genau. Und dann, ja, dann sparst du die Kopfschüsse, ne? Was geht jetzt da? Ja, aus wie so SSD. Ja. Ach, super, Terminal unter. Ah. Scheiß Ding, du. Schaut's mal, Vierer da, dann hat sie alle am Arsch. Genau. Einer. Ich muss nachladen. Boah. Hat mich voll weggehaut. Der Nachteil an dem Build, weil ich gar nix aushalt. Ah, Mensch, du, passt. Angriffsmod, na, den nehmen wir mal mit, schauen wir mal. Da rennt da noch einer umeinander. Oh, schon wieder. Feindliches Verbrennungsgeschütz entdeckt. Also wird gerade übernommen für uns. Da is er weg. Wo is denn der Scharfschütze? Der haut mir doch nicht den Kopf auf, du. Was zum? Irgendwer? Bei mir gerade alles. Was zum Geier war das jetzt? Ach, hinter uns war einer. Wo is einer? Irgendwie droppt da nix Gescheites. Na, das, ich hab was aufgemacht. Also. Also, irgendwie droppt da nix Gescheites ein. Kein Medipack mehr. Ah, lustig. Ja, zum Glück bloß Bereich sichern. Aber wart mal. Da is einer. So. Krieg nix. Ich schieß, na. En Kopf außer. So. Un wenn jemand zuhört, dann versteht eh kein Fotzen voll, da mal fast behaupten. Wahrscheinlich weniger. Eher weniger wie mehr, ja. Ja, ja. Wird so sein. Ja, sag mal, denkt, das passt grad. Terminal unter Feindkontrolle. Is da noch irgendwo so ein Scheißding? Ah, da han Hunde, glaub ich, oder? Ne? Wow. Verwundung entdeckt. Also da drunten ist das da. Ich werd aufkommen. Wo sind denn die Scheißdinger? Da hinten am Dumm auch noch einer. Mei, oh mei, oh mei, oh mei. Bin mal kurz. Oh. Ah. Agent am Boden. Er steht wieder ganz hinten, dass du auch nicht hinkommst. Achso, das ist die Tür. Haben wir eh schon durch, oder was? Oh. Ja, das war klar. Mist. Nein! Peinlich. Das war jetzt Pech. Ein Mastermind ist die Woche noch krank, na, habe die Ehre. Dann kommen die 2000 SHD weiter. So. Hast du einen Reifen für mich oder so? Ja, ich hab mich jetzt dabei ein wenig hingelegt, das ist so stressig irgendwie. Vielleicht ein anderes Beutel anziehen. Da kein Hive nimmer drin, oder was? Kein Medipack, mein ich. Hives da geben, boah, alle Tiere Scheiße. Ui. Nu? Ich hab meine Waffen da oben hingestellt, ja. Is allein durchziehen jetzt, oder was? So konzentriert. Also, du warst weg? Ja, ich hab grad das Telefonat gekriegt, hab ich nix. Also, ja, ich hab gesagt, du hast ja kein Medipack mehr. Dass wir einen Hive oder was herschmeißen, oder ziehst du das allein durch? Allein durchzogen, passt. Ja, ich hab jetzt grad bloß die Hälfte mitgekriegt gehabt. Passt. Irgendwas mit allein durchziehen hab ich verstanden, aber dann und so weiter und so fort. Ist schon gut. Nein, nein, ich hab mich hingelegt dabei einmal ein wenig. Au. Ich muss dann einmal mein Bild, glaub ich, ändern. Muss schnell schauen, was haben wir da so Schönes dabei? Was hat der Arzt gesagt? Servus, was? Abgesagt. Wie abgesagt? Was war abgesagt? Was? Was du gesagt, war abgesagt. Ich meinte, wer dein Arzt war. Ja, durchwachsen. Mein Arzt war krank. Hab zu einem anderen müssen, also gleiche Scheiße in Grün wie bei dir. Hab zu einem anderen müssen und ja, der muss jetzt dann, wenn der andere wieder gesund ist, weil der Vertretungsarzt darf wieder krank schreiben, solange wie der andere Arzt krank ist. Ja, jetzt darf ich dann am Mittwoch nochmal rein, glaub ich. Weil das wird nix mehr die Woche. Ich kann nicht in der Kalten arbeiten, wenn die Lunge eh am Arsch ist. Das geht einfach nicht. Mal daheim geht's, solang's warm ist. Aber sobald ich rausgehe, huste ich mich tot. So, was haben wir jetzt da? Wieder ein Scheiß. Alter, das kann nicht sein. Schlüssel hast du noch keinen gefunden, oder? Was sagst? Einen Schlüssel hast du noch nicht gefunden. Nein, hab ich noch nicht gefunden. Keiner Schlüssel. Was macht ihr Schönes? Damit. Ah, schon. Ja, ich brauch die scheiß Westen. Und mir gefällt einfach der Summit besser als wie depperte Countdown da. Boah. Bei mir ist andersrum. Ich kann den Summit nicht mehr sehen. Naja. Ich sag nur so viel, mach mal 7000 Level im Summit, dann hast du dann die Schnauze voll davon. Ja, mei. Nee, ich sag ja, wenn du halt relativ viel Level da gemacht hast, dann Ist eh klar. kannst du es auch irgendwie nicht mehr sehen. Aber ich glaub, ich bin in Summit jetzt auch schon 30 Mal auf und da gerannt. Da hinten ist der Schlüssel auf alle Fälle einmal. Boah, da ist so ein scheiß Roboter, den hab ich nicht gesehen. Boah, leck, das war schon wieder scheiße, meine Fresse. Was lauft ihr, heroisch? Ja, heroisch mit sechs Direktiven. Ja. Schaut grad nicht so gut aus. Ich hab das Bild, was ich anhab, das ist, aha, jetzt haben wir hin. Passt. So, mal schauen, was ich noch anziehen kann. Was hab ich denn dabei? Abtrünniger Agent entdeckt. Ah ja, genau. Was haben wir denn da? Striker. Striker Tank, da geht ma die, wo geht ma da die Masken ab? Scheiße. Bluescreen. Die Z, oder? Ab. Ja, hilft net, muss ich die so lassen. Ich hab die Masken verbuggelt. Scheiße. Net reinlaufen, gell? Net reinlaufen. Grad drücken und dann wieder außer. Sonst machen uns die platt. Ach, Agents, okay. Ja. Ja, komm raus. Geh mal runter. Ja, wart. Lebensfunktionen kritisch. Und der traut sich, oder? Ja, die überrennen uns jetzt halt. Von euch hat nicht zufällig einer en 90er oder en 100er Floor im Summit? Zufällig? Jetzt hab ich aber Dusel gehabt, ey. Wo is nochmal? Von euch hat nicht zufällig einer Level 90 oder 100 im Summit, oder? Nein, noch net ganz. Bei 64. Scheiße. Warum? Muss dann noch was erledigen im Summit. Noch irgendwie siebenmal die Scheiße abschließen oder so. Ich hab keinen Bock, wieder von 1 durchzulatschen bis 100. Abtrünniger Agent eliminiert. Aber nicht mit draußen. Was meinst du? Ich hab gesagt, ich bin schnell draußen gewesen. Ja. Wo liegst du denn? Ich wurde zurückgesetzt. Ach so, dann haben wir's eh geschafft, passt. Ich hab ein falsches Spiel gekriegt, toll, schau. Nein, ich kann das sagen, wenn ich oben bin, dann sag ich's dir. Dann, wo brauchst du denn, 100 oder was? Ja, 90, 100 ist mir egal. Ja, na, dann sag ich's dir, wenn wir bei 90 sind. Muss die Scheiße noch fertig machen, was ich mein, irgendwie 20 Mal abschießen, 30 Mal abschießen, ach, keine Ahnung mehr, was das war genau. Es gibt so einen Patcher im Summit, der fehlt. Und mir geht das auf den Sack, was ich meine, immer die ganze Vorstellung. Ja. Hast du den Schlüssel vorhin mitgenommen? Was für ein Schlüssel? Hat man mitgenommen. Ich hab nicht gewusst, wo er war. Wart, ich hab ihn vergessen mitnehmen. Außerdem sind wir doch gestorben, also ist sowieso woanders da. Ja. Der war unten, oder, der Schlüssel? Ah, was weiß ich. Ja, unten kann er nicht sein, wir sind wieder in den ersten Etagen. Ach so, stimmt, wir haben mal wieder zurückgesetzt. Oh. Wieso war bescheuert da mit der Rüstung? Ich hab eh keine und dann hab ich noch die blöde Ding drin da. Ah ja, genau. Den brauchen wir unbedingt. Der ist immun. Super. System gedrosselt. System reaktiviert. Hinter dir? Und hinter mir. Aha. Wie ist jetzt das gegangen? Ah, du hast auf den gleichen geschossen. Ich denk, die kann durch die Wänd durchschießen. Das wär nei gewesen. System gedrosselt. Ah, jetzt kommen sie wieder genau bei mir. Okay, was soll denn der Scheiß? System reaktiviert. Agent außer Gefecht. Ja, genau, mein Hive geht jetzt wahrscheinlich auch nicht. Nein, ich muss nochmal in die Lobby, aber ich muss da was umbasteln. Also wird das nix. Ich geh mal schnell raus, ich bau mal ein anderes Set zusammen, gell? Ich komm gleich wieder. Ja. Beziehungsweise ich brauch was aus einem anderen Charakter. Wir müssen einen Wolkenkratzer sichern. sichern. Das könnte dauern. So ein Kack. Na, jetzt verbindet er net, oder was? Jetzt hab ich ihn überfordert. Auch die. Oh, aber die Masken. Na, ich packel do das Zeig um, verstehst? Dann findt er nix mehr. So. Sie betreten einen sicheren Bereich. Maske. Ah. Maske. Tatsächlich. Net. Schauen wir mal, ob en Ribbit sei Striker was taugt. Aber normal schon. Okay. Ja. Ja, Gott sei Dank wieder joinen, weil den Raum hab ich geschafft. Aber ich join, ich muss erst mein Build da zusammenbauen. Na ja. Beziehungsweise anziehen, weil jetzt müsste es eigentlich gehen, weil vorhin hab ich Striker Tank. Ja, genau. Nein! Geht nur so. Was geht denn da ab? Oh, die Königsmacher. Ja, geh weiter. Aber die auf en anderen Ding. Jetzt liegt's mir da mal, wurscht, mal noch mal. Ah. Ach, nerv nicht, Game. Na geh. Die Scheißkisten, die sollten statt, weiß ich net, 300 Teile, 900 Teile fassen oder so. Wenn du so viel Builds bauen kannst und Zeig, ja, da hast vier. Du musst mal überlegen, in meiner Kiste sind alleine 105 Mods drin. Dann reden wir weiter. Na ja, genau, zum Beispiel. Ja, Mods hab ich jetzt net so viel, weil ich die eigentlich noch gar net gefarmt hab. Eigentlich nur über die benannten Teile, weil wenn du so viel nachbaust, wie jetzt ich nachbau, dann brauchst du das Klump, weißt schon. Ja. Und ich kann net einfach alles zerstören, wenn ich jetzt normal spielen tät, dann tät ich das Zeig einfach zerstören, weil dann hab ich, sag ich mal, maximal vier Sets, die wo ich spiel. So. Aber das Problem ist, dass ich halt viel Sachen nachbau, weil mir das halt auch taugt. Und da brauch ich halt das Zeig, weil da Sachen dabei sind, das, wo ich eigentlich überhaupt net spiel eigentlich, ne? Ja, überleg doch mal, ich hab alleine nur für den Raid hab ich 14, 15 Builds oder so. Nee, ja, du machst ja im Raid Speedrun, Scheißdreck und alles der Teufel, ne? Ja, aber trotzdem, du weißt, was ich mein. Also. Ja, ja. Weil wenn du dich auf irgendwas spezialisierst, ist selber klar, ne? Ja. Dann ist es natürlich beschissen. Ja, und wenn ich das über farmen muss, wenn einer ein neues Build rausbringt oder ich mir was ausgedacht hab, wenn ich das über zuerst farmen muss, dann dauert das ewig, bis ich das wieder beieinander hab. Da musst einfach, ja, Apps in der Ding drin haben, in der Kisten. Ist er nicht, ist er. Ja. Jetzt ist das Inventar voll, ich dreh durch. Warte mal, wie so viel Pistolen da? Ja? Ach, der Mensch. Ich hab so viel Pistolen im Inventar. Wo hab ich jetzt die von mir? So noch ein wenig. Ja. Ach ja, Tagzahn, genau. Hab. Oh. Das ist vielleicht auch nicht schlecht. Ich hab jetzt falsches Spiel, also den benannten, mit opportunistisch drauf, Rüstung, Sprengschatzwiderstand und Rüstungsregeneration. Ich glaub, den behalte. Also der ist, glaub ich, nicht schlecht. Ungehalten. Hast du eigentlich schon mal ein Build zusammengebaut, wo du die Ninja Knieschoner brauchst? Auch nicht, oder? Du meinst, Rucksack ist das? Nein, nein, da gibt's so Knieschoner, die heißen auch mit Ninja was. Ach so. Nur weil voll. Warum ist das voll? Mods. Ich hab die noch nicht gespielt, aber ich kenn welche, die spielen Sniper teilweise damit. Beim letzten Boss. Im Steiros-Raid. Ja, weil da muss grad irgendwo drüber springen, dann ist das Ding, also geladen, ne? Nee, du musst nirgendwo drüber springen, das ist mit Deckung irgendwas. Ah, nee, Cyrus war das, sorry. Cyrus war das. Cyrus ist das, ja, was du meinst. Na, die Ninja, die sind, der tut nachladen, wenn du über Hindernis drüber springst, also du sparst das Nachladen. Okay. Wenn du jetzt da irgendwas hast, was extrem langweilig ist zum Nachladen und hast die Knieschoh an, brauchst grad irgendwo drüber hupfen und dann hast du wieder volles Magazin, das ist ein LMG-Build mit dem Ding, ist vielleicht auch gescheit. Weißt schon? Okay. Aber ich bin jetzt nicht der LMG-Spieler. Ich bin eigentlich der Hunter-Set-Mensch, also. Oder 33. So, jetzt, wenn's wieder nicht geht, dann dreh ich durch. Striker-Tank, so. Und was nicht geht? Ja, ich jetzt, weil ich mein Set auslegen wollt die ganze Zeit und immer wieder ist irgendwas voll, dass es nicht geht. So, jetzt weiß ich aber nicht. Na. Jetzt hoffe ich, dass die Spezialisierung passt. Ja, wurscht. Ich glaub, das stimmt nicht ganz, was ich eingestellt hab. Als Spezialisierung, wie du das eingestellt hast, speichert's nicht, gell? Doch. Speichert's das? Mhm. Dann wird in gutes Gehör gehen. Glaub's jetzt nicht. Aber na ja, wo ist er denn jetzt da? Dingens. Also wenn das Set damit abspeicherst mit der Spezialisierung, dann saved er dir das. Ja, die Spezialisierung selber schon, aber wenn du jetzt die gleiche Spezialisierung hernimmst mit anderen, ja, mit anderen, sag mal, du spielst das einmal mit Sturmgewehr und Schrotflinten. Das nächste Mal spielst Warum kommst du nicht zu mir mit einer wieder? Das ist ja unter der Sitzung. Ach so, ist meine Sitzung. Oh, sorry, na. Warte mal. Hast du angenommen, ne? Nein, ich hab nicht angenommen. Einladung abbrechen. Warte mal, meine Sitzung, wo ist er? Bin ich doof. Beitreten. Das meintest du? Nee, das geht noch nicht, glaub ich. Ja, das speichert's nicht, gell? So, jetzt. Nee. Müsstest es mal ausprobieren, was ich mein. Aha. Kannst du nicht sagen, genau. Sie wurden zum Gruppenleiter befördert. Ja. Weil bevor wir jetzt wieder von Null anfangen. Ja, ich seh. Wieso fangt ihr immer von Null an? Na. Na, es war passiert, wenn er jetzt halt einfach bloß beitreten war. Ja. Da war der Schlüssel. Nimm mal mit. Na, ich hab bloß gehört, in dem Raum ist oder irgendwas. Also. Und was macht das Hunter-Set so stark? Das macht eigentlich, ja, wenn du nah am Gegner bist, bis 15 Meter, dann kommt der Buff und kriegst, weiß ich nicht, 25 oder 35 Prozent mehr Schaden drauf. Und da brauchst du eigentlich nur nah am Gegner sein. Oder wie viel? 35? Ja, 25. Also 25, ja, es ist schon ein wenig was. Ja, und dann, wenn du einen umgebracht hast, dann hat die kurzzeitig benommen. Das gibt dir Zeit zum Nachladen. Also, es macht schon stark. Und wenn du gerne einer bist, der wo vorn mit dabei ist, wo ist denn der? Da ist er. Dann macht das Ding schon Spaß. Ist halt jetzt auf legendär nicht unbedingt zum Gebrauchen. Das Set, was ich jetzt anhab, zum Beispiel, das spielt der Red Rabbit auf legendär auch. Das ist jetzt das Striker Tank Build, das wo komplett blau ist. Okay. Meine Stacks tue ich eigentlich nur aufheben mit dem Laserpointer. Ah, Schmarrn, Stacks. Mein Schaden hab ich eigentlich nur durch den Laserpointer und durch den Striker Buff. Ne? Und dann hab ich noch die, wie heißt das, die wieder, Katharsis an. Und die erhöht meinen Schaden, je mehr Kugeln, dass ich einfange, umso höheren Schaden macht meine Waffe. Also praktisch, ich stell mir mein Schild hin, wart, dass er auf mich ballert und dann, wenn ich alles aufgebaut hab, mach ich pro Schuss auch über 1 Million Schaden tatsächlich. Aber das is halt, das musst du ein wenig außerkriegen. Ich spiel das Ding eigentlich nicht oft. Naja. Na, hab ich doch keinen Schlüssel gehabt. Ich hab was anderes gehört jetzt grad. So, und nu? Nein! Oh, grad noch. Scheiße, wo sitzen wir denn da hin? Ah, da, genau. Klangt's bei dir? Ja. Bin drin. Oh, da is ein Bomber. Systemfehlfunktion. Is aus. System wieder online. EMP-Störgerät zerstört. Kleine Sackratte, du. So, jetzt so. Wo is denn der? Ja, Feuer. Da kommt jemand um vor. Da hinten. Hinter uns. Bei mir lädt sich die Striker-Dinger irgendwie überhaupt nicht auf. Ja, es laden sich schon auf. Das Problem ist, dass du halt einen großen Schaden hast und der eher umfällt, als wie der andere, wie deine Stacks oben sind, weißt? Wir haben ja immer noch keinen Schlüssel. Na, der kommt nicht, der is jetzt da hin. Überleg, da sind wieder ein paar Dicke. Ja, Lieutenant, Achtung. Hat mir einer eingeschäumt. Hochrisikoziel erkannt. Okay, außer dann, wenn's da raus. Aha. Da noch einer irgendwo da hinten. Kommt noch mehr Boss, oder? Ja. Welche Etage seid ihr? 66. Irgendwie geht die Katharsis nicht. Die hab ich kaputt gemacht hier, die Katharsis. Aha. Ich hab dir die Wochenende-Katharsis vorbeigebracht, weißt du? Aha, die geht nur am Wochenende, passt. Gut. So, jetzt machen wir mal Pink. Du weißt, der Spaß muss sein, ne? I'll be back. Hurra. So. Bist du im Stream oder was? Hm? Bist du im Stream? In welchem Stream? Ja, von mir. Keine Ahnung. Ich bin nur im Discord hier. Ach so. Also Stream, keine Ahnung. Ja, Zuschauer da. Deswegen. Nee, im Stream auf Twitch oder so bin ich nicht. Ich bin nur hier im Discord. Na, bin in YouTube momentan. Oh, auf Twitch, ja, Twitch mach ich momentan Revival, Need for Speed, weil ich was brauch zum was anderes. Weil, ja, wennst immer nur Division, da kriegst du echt irgendwann en Vogel. Jetzt muss ich mal wieder alt Spiel ausgraben, weil ja, wär noch da. Hinterhalt, oder? Ja. Nee, aber ich sag ja, Ron, also am Samstag war Raid eigentlich mal ganz entspannt, sagen wir's mal so. Also keine 4, 5 Stunden am Stück. Ja, is ja gut. Naja, das musst du erst einspielen. Ja, deswegen hab ich auch gesagt, alles gut. Ja. Aber nach 4 Stunden, da brummt mir langsam auch der Kopf ein bisschen, weil Ja, du bist da so, bist da dreimal gerannt, oder? Ich bin vier oder fünf Mal am Samstag gerannt. Ah, bist du blöd. Ich bin zweimal hier gerannt. Dann bin ich danach noch in Raid gelaufen, aber in einer halben Stunde. 30 Minuten irgendwas. Speedrun-Taktik, aber auch abgesehen davon. Und am Vormittag, glaub ich, bin ich noch irgendwo gelaufen. Ich sag ja vier oder fünf Raids, also ist bei mir Standard gefühlt. Aber wenn da der Schädel nicht raucht, wann dann? Nee, also nach vier Raids ist nicht das Problem, dass mir der Schädel raucht, aber wenn das so 4, 5 Stunden am Stück geht, nur ein Raid, weiß ich mein, dann brummt dir halt irgendwann der Schädel, vor allem wenn du noch Raid-Leader bist und ich hab halt genug Erfahrung. Und wenn du dann im Kopf noch überlegst, ja, was kannst du hier noch ummuddeln, was kannst du da umschieben, ne, dass es vielleicht funktioniert, so, dann brummt dir halt irgendwann der Schädel nach 5, 6 Stunden, also. Ja, klar. Wenn es so wie am Samstag durchgeht, dann brummt dir halt gar nichts, weiß ich mein, dann ist alles gut, aber wenn du dann halt zu lange das irgendwann hast, dann brummt dir halt der Schädel irgendwann. Ja. Aber du weißt halt, ich hab genug Erfahrung, also ich weiß, wie du was umschieben kannst. Ja, ja. Wenn du dann jedes Mal überlegst, nach jedem Wipe, ja, dann ist halt irgendwann dein Kopf so ein bisschen Matsch. Nervt. Ich hätte heute eigentlich nach Würzburg fahren müssen, weiß ich mein, da hab ich gesagt, ne, das kannst du knicken mit dem Scheiß hier. Ja. Ja, solang du nix tust, geht's aber noch, aber wenn's da arbeiten musst oder Schul und hast so en Scheiß, das is net gut. Ja. Ja. Deshalb nervt's mich ja, weiß ich mein. Eigentlich wollte ich Schule, Unterricht, wie auch immer, aber damit vergiss es, also. Ja, logisch. Ja. Wieder die großartige, die braucht kein Mensch net. Aber ich krieg mein Buff tatsächlich aa net ganz rauf mit dem. Muss ich mal, was hab ich denn da? Was hab ich drin? Ah, ja, da hab ich die Rock'n'Roller. Hab ich aber net dabei. Ah, scheiße. Geht ganz gut, das Set. Hat er keinen Krampf gebaut. Obwohl ich's net so ganz richtig nachgebaut hab, weil mir gingen die 13er Mods ab. Die hab ich net. Frag mich grad, wo die kommen. Keine Ahnung, da hab ich jetzt auf die ganzen Jahre vielleicht drei gekriegt, oder wenn ich's überhaupt so viel hab. Drei oder vier, oder? Drei, glaub ich. Was, drei oder vier? Ja, die 13er Mods. Achso, ich hab drei grad noch. Ja, ich glaub auch net mehr. Bin schon schwindelig. So. Aha, da waren wir schon, oder? Nein. Na. Haben wir einen Schlüssel? Bisher noch nicht. Zefix? Gibt's noch nicht. Oder ja, schauen wir mal. Kann sein. Ich hab keinen zusammengelegt, glaub ich mal. Brauch unbedingt noch die Rocken. Ja, wurscht. So, jetzt. Oh, hier ist ja was. Wieder scheiß Spezialmunition da. Aber ich krieg die Stacks net in die Hand, das ist der Wahnsinn. Ja, treffen müsst dann schon auch was, gell? Was ist Schlüssel? Was? Irgendwann schießt mir ins Kreuz. Ja, genau, das war's dann. Jetzt muss mir aufheben, weil ich kein Hive dabei. Ich bin jetzt gleich, selber gleich dort, wenn ich jetzt nicht gleich was aufpassen tue. Oh, bleib einmal. Also was noch nicht? Hat mir von hinten eingeschossen, der Sack. Ich hab Allrad, wart. Bleib stehen. Ja. Rotes Blender-Glühwürmchen entdeckt. Warte mal schnell weg jetzt. Oh, der geht aber. Kann so net sei. Ich krieg net das, was ich brauch, gell? Nee, ja net. Das is unglaublich. Machen wir wieder weiter. Was man da is. Na. Und den Schlüssel, der is aber wichtig. Die Schlüssel, da musst du aber ein wenig sammeln, die wo in dem Schlüsselkasten drin sin. So, Schlüsselkasten. Ja, schau her. Da is so ein Schlüsselkasten, siehst du? Und da kannst dann die Spezialkisten aufsperren mit dem Zeug. Ah, okay. Muss ich grad einmal. Relikt. Aber warum? Da droppt sich immer ein anderer Key. Da droppt immer ein anderer, ja. Der hat ja noch nix, der hat ja grad einen 39er oder 40er jetzt mittlerweile. Der hat noch gar keinen Schlüssel net, also alles einsammeln. Ach so. Verstehst? Ja, is gut. Wenn er dann in der Open World umeinander hampert und findet so einen Schlüssel, also eine Kisten, so, ich weiß nicht, wie die Spezialdinger, dann kann er die Kisten aufsperren, ansonsten steht er da und schaut. Ja, die Fraktionskisten halt. Ja, Fraktionskisten. Ey, das fahrt ohne mich. Alles gut. Toll. Sehr nett. Ich wusste aber, was du meinst. Naja. Ja, ich bin dann auch mal da. So. Also, du bist hinter mir. Wie geht denn das? Das is die letzte Etage, oder? 70. Wie, letzte Etage is 100. Nein, nein, ich mein jetzt von dem 10er-Stack. Oder haben wir die schon gehabt jetzt? Oh, keine Ahnung. Nein, das war. Warte mal, da is also eine Tür. Der is net schlecht, warte mal. Was is jetzt das für ein Ding da? Na ja. Was findest du da Schönes? Ja, für Schrotflinten, nimm dir den einmal mit. Den brauchst für andere Builds. Okay. Den hebst du mal auf. Kommt jetzt net so oft. Das war jetzt einer mit Adrenalin und Schrotflintenverstärkung, weißt? Wenn er einen Tank bauen möcht, is das vielleicht net verkehrt, so ein Ding. Hab ich zumindest schon ein Build gesehen. Ja, also, Adrenalinrausch is okay, aber ich find für den Tank Protector eigentlich besser, Schrägstrich Beschützer. Ja, was er halt nimmt, ne? Also ich hab sowohl als auch. Sowohl als auch. Tank, weil, was ich mein, also, weil wenn du halt ein Schild ziehst und halt Schaden drauf kriegst, kriegt halt die Gruppe wieder, ja, Heilungsbuff dadurch, also den blauen Balken halt unten. Is halt nice to have. Ich hab's auch mit, weiß ich mein, dieses, wenn du dich näherst, was war das? War's Adrenalinrausch sogar? Den benannten davon hab ich von Balestone, glaub ich. Was kommt? Ja. Hey Ron, weißt du eigentlich, wie groß Avatar werden soll? Wie viel Gigabyte? Gibt's da schon eine Info? Na, sorry, pass ich, hab ich noch net angeschaut. Ja, ist gut, hätte sein können, dass du irgendwas gehört hast oder gelesen hast. Na, ich kumm zu nix. Ja, Avatar, das Spiel Avatar. Frontiers of Pandora. Okay. Das soll in 3 Wochen kommen ungefähr. Am 7. Dezember. Is das ein Shootlooter oder was wird das? Was wird denn das? Ein Shootlooter oder? Ja, Open World, Shoot, keine Ahnung, irgendwas. Das sah nice aus, aber die Umsetzung ist halt wieder die Frage. Also es soll ein bisschen zur Umsetzung von Far Cry mit drin sein, was ich meine. Hast du nicht gesehen. Also, ich bin mal gespannt. Ich würd's mal ausprobieren, sagen wir's mal so. Mit hier Ubisoft Plus für einen Monat. Mich hätte halt nur interessiert, wie groß die Kacke wird. Ist mir relativ egal, weil bei meiner Leitung ist es so oder so gleich herunten. Ja, bei meiner Leitung ist das ein Problem. Also ich brauchte für, ich hab mir neulich mal wieder Far Cry runtergeladen, ich glaub, 5 Stunden oder so hab ich gebraucht. Schöne Scheiße. Ja, ich lade ja über Handy-Hotspot runter, weißt ich mein. Ach so, ja. Ist schlechter. Weil ich in Würzburg bin, weißt ich mein. Also wenn ich in Würzburg bin, hab ich Handy-Hotspot meistens aktiv, weil das Internet, ich komm nicht mal auf 1 Mbit bei dem Internet. Ich komm da auf ein paar hundert KB. Also weißt ich mein, das kannst du richtig knicken, das Internet dort. Oh je. Deswegen bin ich ja froh, dass ich einen Handy-Hotspot haben kann und halt einen unbegrenzten Telekom, also einen unbegrenzten Tarif halt hab beim Anbieter. Ja, ja. Das ist schon gut dann. Aber mit dem Internet, da kannst du knicken. Da geht gar nix. Das ist sogar so gut, wenn du abends ab 18 Uhr, 17, 18 Uhr, wenn alle Feierabend haben, nach Umschulung und allem, ein YouTube-Video öffnest, du siehst nur, wie das die ganze Zeit lädt. Weißt ich mein? Ah, okay. So gut. Ausrechnen, was für coole Leitungen die da haben, ne? Ja. Aber ich bin jetzt erstmal raus. Ja. Ja, kein Problem. Jo. Okay. Machen wir mal wieder. Bracht hat's nix, aber naja. Ja, gut. Für mich hat's wieder jede Menge Teils geben, wo ich jetzt linko. Ja. Alles gut. Oder Eiskin go. So, mach jetzt den Stream auch zu. Gut, dann sag ich mal. Ja, pfiat di.